Küsse, die man stiehlt im Dunkeln und im Dunkeln wiedergibt, Solche Küsse, wie beseelgen sie die Seele, wenn sie liebt. Ahnend und erinnerungsüchtig denkt die Seele sich dabei, Manches von vergangenen Tagen und von Zukunft mancherlei. Doch das gar zu viele Denken ist bedenklich, wenn man küsst. Weine lieber, liebe Seele, weil das Weinen leichter ist. Die Seele ist bedenklich, wenn man küsst.